Hallo und herzlich willkommen zu unserem neuen Yamaha-Video. Mein Kollege Daniel und ich zeigen euch heute unsere aktuellen Yamaha-Kopfhörer. Ich habe auch direkt was mitgebracht, den YHE 700. Den öffnen wir zusammen. Sehr gerne. So. Oh la la, bring you closer to the artist. Da geht's ja schon direkt los. Wir machen doch direkt weiter. Also die Verpackung ist schon mal sehr schick. So, darf ich dir das gerade einmal wieder zurückgeben? Dann öffnen wir doch mal schönes dieses Case hier. Und da kommt doch auch schon der E700 zum Vorschein. Ich muss sagen, auf den ersten Blick schon direkt sehe ich eigentlich, dass er ohrenumschließend ist. Ich setze den jetzt einmal kurz auf, um einfach mal zu testen. Tragekomfort, genau. Ich muss sagen, obwohl ich auch eine Brille trage, ist der total ohrenumschließend und dadurch kann ich mir vorstellen, dass eine sehr, sehr starke Basswiedergabe generiert werden kann. Dann lass uns das mal testen. Ich habe direkt auch was mitgebracht. Sehr ich gerne. wusste ja, dass du elektronische Musik Ja. magst. Hab da was vorbereitet, eine Playliste für dich. Dann mach ich den grad mal Setz sie mal auf, dann mache ich die Musik an. Also ich muss sagen, ich bin beeindruckt. Das ist genau das, was ich mir vorgestellt habe. Freut mich, dass du vom Klang beeindruckt bist, aber nicht nur zum guten Klang, sondern wir haben auch tolle Funktionen bei dem YHE 700. Da wäre zum Beispiel Listening Care. Ah, du meinst also das speziell von Yamaha entwickelte Technologie für den Gehörschutz, Genau. bei egal welcher Lautstärke. Absolut. Neben Listening Care haben wir natürlich noch weitere Funktionen an Bord. Zum Beispiel Ambient Sound und ANC Noise Cancelling. Ja genau, unter Ambient Sound versteht man doch das, der Kopfhörer über seine Mikrofone außen die Umgebungsgeräusche durchlässt, obwohl ich Musik höre. Das heißt, wenn ich am Bahnhof stehe, kann ich weiterhin die Durchsagen hören, in meinen Zug steigen, schalte danach das Advanced Noise Cancelling ein, um die Umgebungsgeräusche wieder auszublenden und mich voll und ganz auf meine Musik zu konzentrieren. Vollkommen richtig, perfekt erklärt. Und so toll wie du das machst, haben wir noch ein Thema, das ist nämlich Listening Optimizer. Ja genau, das sind doch die innenliegenden Mikrofone, die regelmäßig dein Ohr ausmessen, sodass du dadurch die bestmögliche Klangwiedergabe erreichst. Vollkommen richtig, es wird wirklich in regelmäßigem Zeitabstand abgemessen und in Echtzeit angepasst. Wir schauen uns den nächsten Kopfhörer an, den YHL 700. Und dazu habe ich mir unseren Produktspezialisten dazu geholt, den Jens. Hi Jens. Hallo Arthur, ich grüße dich, ich grüße euch. Wir schauen uns zusammen den Kopfhörer an. Ich öffne den mal und übergebe dir. Du darfst den aufmachen. Vielen Dank Arthur. So, dann hole ich das gute Stück mal aus der Verpackung. So, wir machen einen fliegenden Wechsel, bitte sehr. Ja, hier als im Lieferumfang der L700 in einem sehr kompakten und meiner Meinung nach auch in einem sehr, sehr schicken Reiseetui. So. Ist, glaube ich, auch ein bisschen kleiner als beim E700, das Reiseetui. Ja, richtig? möglich, ja. Passt gut in den Rucksack rein, in die Arbeitstasche, Businesstasche, wie auch immer. Und da ist das gute Stück. Ein wirklich schönes Design, also so ein Retro-Design, so ein bisschen, finde ich. Ja, finde ich auch. Ja. In der Hand, wie fühlt er sich? Ist er vom Gefühl jetzt in der Hand schwer oder würdest du jetzt sagen leicht? Nee, er ist leicht, aber doch auch nicht zu leicht, weil da muss auch eine Technik drin sein, die ganze Funktion eben beherrscht und ja, fühlt sich gut an, auch wertig verarbeitet. Also hier dieser Stoff oder hier diese Polster, ja, machen einen sehr, sehr wertigen und gut verarbeiteten Eindruck. Wenn ich mir den so angucke, dann habe ich hier auch verschiedene Funktionen, die ich direkt am Kopfhörer bedienen kann. Ich sehe hier die Taste 3D, damit ist sicherlich die Funktion 3D Soundfield gemeint. Das unterscheidet den L700 vom E700. Ich komme gleich nochmal mehr oder näher drauf ein. Wir können das Gerät an- und ausschalten. Wir haben hier an der Seite eine Skipping-Funktion und eine Pausierfunktion. Aha, hier Advanced Active Noise Cancel, also so wie mein Eindruck jetzt hier ist und wie ich euch auch bestätigen kann natürlich als Produktspezialist, könnt ihr sämtliche Funktionen auch am Kopfhörer direkt bedienen und nicht nur über die App. Vollkommen richtig.
Kommen wir mal zu den Funktionen, die du ja schon gerade angesprochen hast, wie 3D-Sound. Das kannst du ja wahrscheinlich noch intensiver erklären, was 3D-Sound bedeutet. Also 3D-Sound, wie der Name ja schon sagt, ein räumliches Klangerlebnis, so verwenden wir die deutschen Wörter. In diesem Fall basiert sich 3D Soundfield auf Musik, auf Film und auf Game. Ja? Und da möchte ich im Speziellen nochmal die Funktion Head Tracking hervorheben. Head Tracking, ja, den Kopf, den Head bewegen, wie der Name schon sagt. Wenn ihr diese Funktion anmacht, aktiviert, entfernt man sich vom Objekt, akustisch, oder man nähert sich dem Objekt. Das kann bei einem Konzert Sänger, Sängerin sein, bei einem Spiel eine Person oder bei einem Autorennspiel einen anderen, ja, was auch immer, Gegner, Mitspieler, wie auch immer. Und das beinhaltet die 3D-Soundfeed-Funktion. Ich frage dich jetzt nochmal nach, weil du bist ja unser Produktspezialist. Ja. Das heißt, wenn ich jetzt wirklich den Kopfhörer aufhabe, die 3D-Funktion anhabe und meine Augen schließe, habe ich wirklich das Gefühl, ich wäre mitten im Konzert. Und wenn ich meinen Kopf dann bewege, denke ich, ich stehe mitten live im Konzert. Richtig? Richtig, Arthur. Ich setze den Kopfhörer auf, aktiviere die 3D-Soundfield-Funktion. Der erste Effekt, den ich erlebe, ist eben dieser enorm räumliche Eindruck. Ja, wie als wäre ich auf einem Konzert. Live dabei. Ja, live dabei, sehr gut gesagt. In dem Moment, wo ich Head-Tracking aktiviere, zur Bühne schaue, zur Sängerin oder zum Sänger und mich davon wegdrehe oder mich wieder hinbewege, dementsprechend verändert sich logischerweise auch den Ton. Ich muss aber auch nicht eine 3D-Quelle haben. Also ich kann das in jeder Quelle benutzen. Ob es jetzt ein MP3-Lied ist oder wie du es schon gerade gesagt hast, ein Spielfilm, kann ich diese 3D-Funktion nutzen. Genau, vollkommen richtig. Egal welche Audioquelle, welches Format, kann man 3D nutzen. Ja, perfekt. Danke für die tolle Erklärung. Sehr gerne. Jetzt kommen wir noch zu der nächsten Funktion, unser Advanced Noise Cancelling, was wir auch schon so ein bisschen in dem E700 erklärt haben. Kannst du da auch nochmal zu dem L700 was dazu sagen? Ja, die Funktion Advanced Active Noise Cancelling unterscheidet sich im Wesentlichen vom normalen Noise Cancelling, sage ich jetzt mal salopp. Bei dem Advanced Active Noise Cancelling wird das Störgeräusch nicht unterdrückt, sondern es wird durch einen Yamaha-eigenen Algorithmus komplett von der Musikquelle isoliert. Okay. Ja? Dadurch wird das Audiosignal komplett unberührt gelassen und der Mehrwert als Hörer die volle Breite an Musikalität. Genau, das heißt im Kurzen, ich habe hier ein Noise Cancelling an Bord, aber ich habe keinen Klangverlust bei der Quelle, die ich gerade höre. Ganz genau, ganz Perfekt. genau. Jens, wir haben ja super viel über Funktion gesprochen beim YHL700. Thema Klang ist ja auch sehr wichtig. Kannst du uns da ein kleines Feedback abgeben? Ja, der L700 unterstreicht ganz klar das anspruchsvolle Hören. Er klingt sehr, sehr ausgewogen, aber auch sehr klar und sehr präzise. Jens, vielen Dank für deine tollen Antworten. Hat wieder mal Spaß gemacht, ein Video zusammen zu machen. Und ja, ich übergebe die letzten Worte an dich, an unsere Zuschauer. Ja, auch danke von meiner Seite und für weitere Produktvideos, aber auch für Informationen. Unten in der Infobox findet ihr alles dazu. Ciao. Ciao.